Die Stepenitz, ein idyllisches Flüsschen, das durch die Prignitz fließt. Doch hier in Putlitz trübt ein schwarzer Streifen das sonst so klare Wasser. Schon als Kind wurde Wolfgang Tätner vor dieser unheimlichen Erscheinung gewarnt. Da ist es immer nicht trinken, hier war mal ein Friedhof. Aus welchen Gründen auch immer, haben wir nicht getrunken, zum Händewaschen ja. An anderen Orten der Stadt ist früher ebenfalls schwarzes Wasser entdeckt worden. Doch was ist die Ursache für das dunkle Wasser? Der alte Friedhof, Umweltverschmutzung oder gar Öl? Die Putlitzer sind ratlos. Man hat sich da nicht viel mehr gedacht, weil ja keine Industrie oder sowas hier in der Gegend ist, wo irgendwelche Schadstoffe kommen können. Doch Wolfgang Tätner, Ortsvorsteher in Putlitz, hat eine plausiblere Erklärung. Wir haben hier hinter uns ist das Gelände der alten Brauerei. Diese Brunnen, die Brauerei braucht ja Wasser, haben sie bohren lassen. Mehrere Brunnen, 70 bis 90 Meter tief. Und in diesen Schichten müssen sie irgendwo eine Schicht erwischt haben, die dieses Wasser eben führt. Fachleute nennen dieses Phänomen einen artesischen Brunnen. Ein solcher Brunnen liegt in einer Senke, in der sich Grundwasser sammelt, steht dieses unter großem Druck, schießt es wie hier an die Erdoberfläche. Woher kommt aber nun diese unheimliche Verfärbung? Die untere Wasserbehörde Prignitz ließ die schwarze Quelle untersuchen. Sachbereichsleiter Bernd Lindow weiß, was es damit auf sich hat. Man kann erkennen, dass er das Grundwasser gewinnt mit seinem Filter aus einer Sandschicht. Und über dieser Sandschicht liegt eine geringmächtige Braunkohleschicht. Und diese Braunkohle führt zu dieser intensiven, dunklen bis schwarzen Färbung des Wassers. In Deutschland kommen die sogenannten artesischen Brunnen relativ selten vor. Auch Thüringen und Nordrhein-Westfalen sitzen an der Quelle. Dort sind die Brunnen bereits touristische Attraktionen. Wäre das vielleicht auch etwas für Putlitz? Ich stelle mir einen Feldstein vor, der durchgebohrt wird und da plätschert das Wasser rüber. Und geschmacklich, fruchtig, faulig. Aber nicht zum Fehlen, nicht zum Trinken. Die schwarze Quelle von Putlitz. Zum Glück kein gesundheitsschädliches Abwasser, aber eine Attraktion, um die Putlitz jetzt reicher ist.